Ich schwöre, die Verfassung und die Gesetze zu achten, der Regierung des Kantons Schwyz und den Vorgesetzten gehorsam zu leisten. Meine Pflichten, ohne Ansehen der Person, unbestechlich, nach bestem Wissen und Gewissen zu erfüllen, mich streng an die Wahrheit zu halten, die Rechte des Bürgers zu achten und zu schützen, über dienstliche Verrichtungen und Wahrnehmungen verschwiegen zu sein und mit ganzer Kraft meine Aufgaben zu erfüllen. Ich schwöre, die Söne. Ich schwöre, die Söne. Ich schwöre, die Söne. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020